Okay, Freunde, zurück sin mer bei Mad Max. Und wir befinden uns wieder mal bei Cheat. Ja, pass auf. Jetzt möcht ich ganz gern mei Ding freischalten. Die letzte Stufe der Harpune. Dafür brauch ich, wart einmal. Stufe 0. Ja gut, das packt mer schon, oder? Wow, your car sure looks better since the first time. Pass auf, oh, zu später Stunde. Da tun mer jetzt. Ach, da hinten. Ein Vogel scheichen. Pass auf. Jetzt, wenn mer die noch weghauen, dann kann's vielleicht besser werden. But we knew. Mit der Bedrohung. We always knew, Max. Oh, die Geister, die ich rief. So, der Geist von Hope. Der hat in der letzten Aufnahme zerbröselt. Und bei Gelegenheit muss ich wieder in Gastown vorbeischauen. Da hab ich noch Rechnung offert mit dem Schrottus. Du, sag einmal. Kann ich den? Was haben wir denn da noch? Der Handgelenksschutz, oh, der beste, her damit. Und eine neue Frisur. Brauch ich noch eine. Ja gut, mag ich nicht. Na, warte mal. Kann ich den? Was haben wir da noch? Ein Auspuff. Wie schaut der aus? Oh Gott, der schaut beschissen aus. Den mag ich gar nicht. Wie schaut mit dem Motor aus? 2300, oh Gott, hab ich natürlich nicht. Es mangelt an Schrottteilen. Pass auf, da war die Kolonnenroute. Die könnte man noch säubern, gell? Ja, warte mal, da vorne warten sie schon. Hallo Ladies. Da kommt der Vollstrecker. Wohl. Du schleichst dich, gell? Ab damit. Die kennt vielleicht immer der Bagger, gell? Ich glaub, das letzte Mal bin ich dreimal gescheitert. Ja, er da. Macht sich selbstständig. Okay, schleich dich da. One of them's coming for us. Noch so einer. Ja, er da, er hupt. Wie ein Wahnsinniger. Vorsicht, Trottel von links. Pass auf, den mach ich jetzt kalt. Diese Pfeife. Ja, wenn ich so weitermach, dann schaff ich's wieder nicht. Warte mal. Nei halten. Oh, geh doch. Got his gun on us. Okay, Burm, freie Bahn jetzt. Werd mer kriegen. Jawohl. Wo gscheiter noch. The red tank! The leader is exposed! Und zerlegt. Ja, viel hat des net gebracht, gell? Muss ich zugeben. Pass auf, eine Kühlerfigur. Wie schauen die aus? This could work as cover. Ja und? Nimm mit. Ja gut, gefällt mir net. Pass auf, Chum Bucket. Oh, here it comes. Den haben wir immer beseitigt. Was sagt er? Ein mächtiger Staub. Gibt's einen Sturm? Net, oder? Bloß net. Buzzards! They'll grate us into the ground! Wo is doch der Buzzards? Wo? Ach so, da hinten, ja gut. Da hinten können se rumrennen, gell? Da is mir wurscht. Pass auf, wir sind auf dem Weg zur Vogelscheichen. Möcht abgerissen werden. Das dürfte das Klump sein, oder? Pass auf, voll über den Haufen. Was sagt er denn? Ja, noch net. Pass auf, ein Sniper. Den schnapp ich mir auch noch. Ich mein, irgendwo müssen wir auf Null sein. There, take the fuel tank. It's naked. Oh, der Buzzard kommt, hä? Da hier doch der Sniper, wie schaut das mit uns zwei? Schon, oder? Meinung bin ich ja. Scheiße. Ja, dann packen wir noch die nächste Vogelscheichen. Ja, hat der noch net genug, hä? Ja, komm, bevor wir wieder. Hey, der ist abmontiert. Gibt doch bestimmt eine Ruhe. Ja, ich glaub das auch. Gerade um Millimeter. Pass auf, was haben wir noch? Ein Minenfeld. Fahre zur Luke. Oh, da ist noch eine Mission. Ja, da muss ich jetzt. Ja, heftig, oder? Da muss ich wahrscheinlich die Dinger entschärfen, die Minen. Lauter Schrottteile. Haben wir Bauteile? Ja gut, pass auf. Zurück zu Jeet. Ich brauch nämlich einen Dinky. Pass auf. Den krieg ich da erinnert. Mister Dinky. Da ist er. Ja, so mehr, immer noch finster. Ja, ich hoff, das langt dann. Mal, ich krieg die Krise. Ich glaab, wenn's net langt, muss ich noch Todesrennen mache. Was sagt er dann? Ja, bald schon? Na gut, oder? Ja, schon wieder der Vollspacker. Kennt er sich aus. Seine Schrottkisten. Trottel von hinten? Na gut, oder? Die miege net. Aha, do simmer. Ja, Dinky, was sagst denn? Ja, wart einmal. Nummer 1. Ich glaab, die erste von drei, oder? Und Nummer 2. Ja, wenn der Köter mal aussteigen dät, müsst ich net mehr einsteigen, gell? Die Katastrophe do. Echt e Wurscht für den Hund. Und Nummer 3. Langt aber. Ja, bin ich gespannt, was sagt er dann? Simmer auf null? Ah, noch net. Scheiße. Glatter Betrug. Wart einmal, Fernglasl. Wie schaut's aus mit dem Chum Bucket? Das geht net. Scheiße. Ja, dann mache mer halt noch. Was mache mer noch? Madenfarmteile fehlen mer aa noch. Die Madenfarmteile, wo sind denn die? Schrottpaletten. Ja, Kumpel, schaut schlecht aus. Gibt keine Madenfarmteile schon. Da is nix mehr da. Ja, ich merk schon. Lauter Beschiss schon. Schrottpaletten. Ja gut, schau mal da hinten. Da krieg ich zumindest ein bissel Schrott zusammen. Hallo, pass auf, da bin ich. Ich Volldeppen. So, was sagt er dann? Simmer bald da? You got a track, boy. Oder der vierte, nicht schon wieder. Gibt noch Minenfeld? Bleed oder was? Pass auf, meine Schrottbuletten. Aha, da vorn. Ja, aber hallo, wen da daheim? Hier wieder, der Stonerschmeißer. Diese unverschämte Sau. Gib doch gscheite Schäden. Du, gell? Okay, bumm. Was hammer sonst noch? Was hammer denn da? Ein Geheimnis? Schau ma das an. Ja, da schau her. Ein geheimes Fahrzeug. Geil. Nehmen wir gleich mit. Aber erst möcht ich die Schrottbuletten haben. Da sind se. Ja gut, sonst hammer nix, oder? Außer den üblichen Krempel, aber den brauch ich gar nicht. Wobei, wie viel hab ich denn? 783. Ja gut. Scheiß auf das Klump. Nehmen wir lieber die Kisten. Ui, da schau her. Hochwertige Fahrzeuge. Wohl.